Magnetite. Her damit, nimm her. Ich mein, wenn's da is, muss ich das mitnehmen, gell? Aber sonst is nix. Ja, da haben wir nix. Außer, nein, haben wir auch nicht. Da waren doch irgendwo Fossilien, oder? Wer? Da is der anner wieder. Mit der Nervensäge. Pass auf, Kohle. Machen wir so. Pass auf, was is denn das für ein Viech? Du, sag einmal, wie heißt denn du? Nenne mir deinen Namen. Ein Teer haben wir da. Oh Gott. Der schaut allerdings anders aus, oder? Kann das sein? Diese Kreatur. Ja, gefällt dir das? Schon, oder? Turmalin, ganz gut. Ja, ich merk schon. Ein Teervorkommen. Ich glaub, Eisen gibt's da noch nicht. Das is weiter unten. Hier fertig? Noch nicht fertig. Ja gut. Geht gleich schneller beim Reggie. Was war denn da? Ach so, da war nix. Na gut. Bist fertig? Geht das? 24 Obsidian. Und ja? Geh bloß um, geh. Mann, ich geht der Dreckert. So, wie schaut denn da aus? Gehen wir da oben? Um Gottes Willen. Aufpassen, nicht, dass ich absauf. Im Teer drin hat. Ja, da hupst er einfach. Na gut, weggebombt. Ja gut, geht nicht. Hallo Krabbe, ich bin's. Dein schlimmster Feind. Es scheint so, als hätten die Viecher leichter sterben, gell? Oder täusch ich mich? Oder eine Kiste. Wood Mining Cell, roter Bolten. Und den Scheiß nehm ich gern mit. Aber ich befürchte, das war's schon mit der Höhle, gell? Scheiße. Da gibt's grad ein riesen Teervorkommen. Oh, mehr nicht. Moment, Magnetite. Da schau her. Massenhaft Mächtigkeit. Oh Gott, was hab ich da entdeckt schon? Da geht's ja weiter in der Höhle. Aber wie komm ich da oben? Oh. Oh Gott, jetzt brennt alles. Hab ich das Teer in Brand gesetzt? Oder den Teer? Ja, grüß Gott. Das is auch da. Die Kreaturen. Vorsicht! Ungeziefer. Alter. Rockster Rock. Nehmen wir das mit. Ich hab keinen Platz mehr. Ein bissel blöd, ha? Scheiße. Geht schon gut los. Woodwall. Weg damit. Kein Platz? Warum? Da is er doch. Scheiß drauf. Dann polstern halt. Wieder ein bissel ausleuchten. Nicht, dass die nochmal kommen. Ja, da hätt man Magnetite, aber das möcht ich gar nicht. Stattdessen möcht ich weiter oben. Pass auf. Oh. Weil die war da oben gesprungen. Wie komm ich da am besten runter, ha? Noch was drunter? Weg, Scheiße. Wie schaut denn da aus? Ja, jetzt kann ich grad einmal graben, weil ich keinen Platz mehr hab. Dann wirf ich. Was wirf ich weg? Boulder Wall. Hauen raus. Möcht da oben. Scheiße, noch so weit. Wobei, das könnt ich da springen, ha? Vorsicht, ich komme. Oh. Nein, nicht schmeißen. Beleuchten. Und da könnt ich eventuell Glück haben mit Eisen. Wenn du mich fragst. Ja, zwei Bomben, dann is er fort. Der Wurm. Das is gut. Aber eine Herausforderung is er nicht, gell, der Wurm. Das muss man leider zugeben. Pass auf, da mal Salz. Schlamm. Ich weiß nicht, brauch ich Schlamm? Für Ziegel. Du Blödmann, geh noch her da. Ja, die Hucke schon voll. Noch kein Eisen? Ja, vielleicht kimmt ja noch. Vielleicht kimmt aber gar nix. Kann aa sei. Pass auf, Schlamm. Ich hätt gern e bissel Schlamm. Wo tun ma da weg? Leder. Brauch ich eigentlich, gell? Dann das weg. Gib mir Schlamm, Baby. Ja, da is er. Du, schalten aus. Mach dumm vorhin. Schon okay. Hätt ich aa gesagt. Wer hat das? Schlamm. Her damit. Da könnt ich eigentlich, wart einmal, meine Erde einstopfen. Ich mein, die geht doch net aus, die Erde. Ja, wie kistenweise. Und eigentlich müsst Eisen wieder auftauchen, oder? Wir sind schon wieder auf der Ebene. Nach meinen Schätzungen. Ja, du Pappenheimer, Joba. Oh, jetzt kommen's. Willkommen. Du, gib mir her da. Ja, ich glaub, durch das Update sind die ziemlich einfach geworden. Die haben schon mehr ausgehalten. Ja, ich merk schon, Eisen gibt's wieder keins. Scheiße. Ja, Schlamm gibt's, gell? Den darf's aber draußen aa geben, gell? Im Wasser drin. Jetzt hat er mir meine Hosen kaputt gemacht, die Sau. Also, da brauch ich erst mal e bissel Heilung. Ich könnt aber aa, wart einmal, mein Brot essen. Geht das? Halbe des, net gut, oder? Des erweitert meine Leiste. Wart emal, Mineralwasser. Un da hammer Diamanten. Da unten. Da oben genauso. Ja, du sag emal, ha? Tan mer in China oder was? Weiter gar net einer. Pass auf, Diamanten. Ein Traum. Pass auf. Ja, des is kein Traum. Ein Albtraum. Für die Sau. Wie lang dauert des? Über 4 Minuten, oh Gott. Pass auf, da oben. Ja, so mag ich net heit. Ja, da hat des von Entfernung ausgeschaut wie ein Diamant. So, Kroppi, wie schaut's aus? Suchst du Ärger? 2 auf einen Streich. Ganz gut. Ja, Wasser und Turmalin. Turmalin da herum? Kann des sei? Und der nächste Diamant. Und Eisen, jawohl. Ihr seid worden. Einer, na zwei. Drunter is ja noch einer. Wer? Ich hör eine Kreatur. Was hammer da? Die Rückkehr der Springerpresse. Aufschlagen bin ich langsamer schon. Des is neu, gell? Pass auf. Mein Eisen wollt ich haben. Is des viel? Natürlich net. Wobei. Zwei Blöcke. Ja, mehr gibt's halt net. Gibt net mehr. Damit muss ich mich zufrieden geben. Da könnt ich eigentlich wieder. Moment. Des Stalactit einwerfen. Geht des? Dann san mer wieder weiter. Ja, und die Herrschaften da vorn. Stirb. Oh, ja, da. Da hat die Sau. Scheiße, die heilen sich, die Deppen. Lass sie doch. Nein. Okay, fix. Blöde Sau. Geht das?